Der Gnom und die Katze. Es war einmal ein schreckliches kleines Mädchen, das in einen großen, dunklen und heimlichen Wald lebte. Eines Tages machte sie einen Spaziergang in den Wald und sie sah eine große, schöne, orangefarbene Katze an ihr vorbeilaufen. Sie folgte ihr und dachte, ich muss diese Katze fangen. Ich wollte schon immer eine Katze. Ein Gnome erschien und hielt sie auf. Er sagte, warum jagen Sie diese Katze? Ich will es und ich bekomme immer, was ich will. Sie fing weiter an zu rennen. Die Katze hatte Angst und kletterte einen Baum hinauf, aber die steckte fest. Das kleine Mädchen kletterte auf den Baum und rettete die Katze. Sie trug den Wald zu ihrem Haus. Das Mädchen ließ die Katze mit ihr leben. Die Katze war nie nett zu ihr. Sie biss sie und kratzte sie sehr. Sie knurrte, als das Mädchen in ihrem Namen kam. Das Mädchen war verärgert, weil sie immer bekam, was sie wollte, und sie wollte, dass die Katze sie liebte, und die Katze wollte sie nicht lieben. Eines Tages entkam die Katze dem Haus. Das kleine Mädchen war sehr verärgert. Sie beschloss, in den Wald zu gehen, nach ihr zu suchen. Der Gnome erschien weiter und fragte ärgerlich, warum bist du weiter her? Meine schöne Katze ist vergangen und ich suche sie, antwortete sie. Das liegt daran, dass die Katze mir gehört. Nein, sie ist mein! Die Katze erschien und liebte den winzigen Gnome sehr. Er sagte, die Katze hatte eine Illusionszauber auf die gelegt und es ist eigentlich meine Schwester. Deshalb werde sie dich nie lieben. Das Mädchen war sehr traurig, aber der Gnome nahm die Katze zurück nach Haus und der Gnome und seine Schwester lebten glücklich bis an Ende ihrer Tage. Die Ende.